Salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von Swissinfo hier auf Ask Switzerland. Vielleicht hat der ein oder andere von euch bemerkt, dass ich ein neues Profilbild habe. Wenn nein, schaut es einfach mal an. Vielen Dank an Wifi, der jetzt gerade hier eingeblendet wird. Das ist so ein Let's Play-Kanal, wo ihr gerne mal vorbeischauen könnt. Beim Kanalbanner habe ich schon ein paar Favoriten, aber ich habe mich noch nicht entscheiden. Aber das dürfte sich demnächst auch mal ändern. Und jetzt muss ich euch von einem sehr interessanten Fall aus Österreich erzählen. Dort hat nämlich eine 18-Jährige quasi als erstes, was sie 18 geworden ist, ihre Eltern verklagt. Der Anklagepunkt ist, dass die Eltern von ihr, ohne zu fragen, jahrelang Fotos von ihr auf Facebook veröffentlicht haben. Dabei sind das Fotos zum Teil, wo sie auf dem WC sitzen, wo sie am Wickeltisch liegen. Also wirklich ein ganzes Familienalbum ist quasi auf Facebook gestellt worden. Und die Eltern haben ihr das nicht einmal gesagt. Erst als sie mit 14 sich einen eigenen Facebook-Account kreiert hat, ist sie darauf aufmerksam geworden und hat die Eltern natürlich gebeten, das sofort wieder zu löschen. Die Eltern sind dieser Bitte aber nicht nachgekommen. Sie haben einfach gefunden, jo, das ist eben quasi das Familienalbum und das ist jetzt halt im Netz. Und weil sie halt nicht ernst genommen worden ist, hat sie gewartet, bis sie 18 war und schwupps, Eltern angezeigt. Wer hätte gedacht, dass das mal passieren würde? Ich. Was mich ein bisschen wundert, ist, warum die Tochter das nicht früher noch gemeldet hat, aber vielleicht hat sie sich einfach gedacht, gut, ich gehe ja Kost und Logis bei meinen Eltern, ich möchte es jetzt nicht verderben, bis ich 18 bin. Aber wie gesagt, ich hoffe so sehr, dass die Eltern verknackt werden, weil es ist ganz einfach eine Verletzung von der Privatsphäre. Was meint ihr dazu? Ab in die Kommentare. Und jetzt verlassen wir Österreich wieder und kommen zurück in die Heimat, genauer gesagt nach Zürich. Wo ist Zürich? Ich finde kein Zürich, egal, ich sehe nur meine 4 Wände. Aber jedenfalls, in Zürich ist ein schwules Pärchen aus einem Pub geschossen worden, nachdem es sich offenbar ein bisschen näher gekommen ist. Was man darunter versteht, weiß ich jetzt auch nicht genau. Aber das Pärchen ist dann nachher eben zu den Medien gegangen und hat sich beklagt, sie können nicht verstehen, warum sie rausgeschmissen worden sind, vor allem weil andere heterosexuelle Pärchen genau das Gleiche gemacht haben. Also ich schätze mal, die haben einfach knutscht oder sowas. In ihrer Version von der Geschichte ist dann ein unfreundlicher Security-Typ gekommen, hat sie einfach kurzerhand gepackt und rausgeschmissen. Geschmissen. Das Ganze hat dann natürlich zu einer Debatte geführt über die Frage, ist die Schweiz ein homophobes Land? Es sind Berichte auftaucht, wonach gewisse schwule oder lesbische Paare am Morgen Hundeschisse an ihrer Fensterscheibe vorfinden. Also wirklich grusige Sachen. Und obwohl ich sagen würde, dass 99% von der Schweizer Bevölkerung nie und nimmer so etwas machen würde, sind es eben doch die Extremisten, die auffallen und die dann für das Klima, wo alle denken, oh Gott, die Schweiz ist so ein homophobes Land, sorgen. Naja, gewisse extrem Konservative lassen halt eben leider nicht mit sich reden. Was meint ihr dazu? Ab in die Kommentare. Und wenn wir schon gerade von Konservativen reden, der ehemalige CVP-Parteipräsident der Darbele hat sich einen kleinen Ausrutscher erlaubt. Er, der also der Parteipräsident war, ist für eine Partei, die wirklich grosse Stücke auf die Ehe setzt, die findet Mann und Frau, das gehört zusammen, die findet einmal verheiratet, für immer bis ans Lebensende, hat im letzten Dezember eine Frau geschwängert, die eben nicht seine eigene war. Das Kind ist jetzt auf die Welt gekommen und was ich noch recht viel krasser finde, ist, dass er seine Frau offenbar erst wenige Tage vor der Geburt informiert hat. Ich weiss nicht, ob der sich irgendwie für den Bill Clinton gehalten hat, aber Fremdgehen ist ein absolutes No-Go. Und als CVP-Parteipräsident muss ich sagen, hinterlässt das schon ein bisschen einen fahlen Beigeschmack. Was meint ihr zu dieser ganzen Sache? Ab ins Kommentar. Das ist es mit dieser Swissinfo. Würde mich mega freuen, wenn ihr mir einen Daumen nach oben gebt. Ich habe ansonsten auch Facebook, Twitter und Instagram. Aber wenn euch das nicht interessiert, dann beenden wir jetzt halt einfach das Video und damit tschüss!